Jetzt im Herbst ist eine tolle Zeit, um auf den Hecht zu gehen. Da verwende ich solche Köder. Der kommt von meiner Amazon Wishlist. Ganz herzlichen Dank nochmal für denjenigen, der es mir zugeschickt hat. Noch habe ich damit nichts gefangen, aber ich bin guter Dinge. Mit sowas fische ich außerdem viel lieber als mit Gummifischen. Gummifische enthalten unheimlich viel Weichmacher und die verschmutzen dann doch das Gewässer unheimlich. Nicht durch das Fischen an sich, sondern man verliert diese Köder recht häufig. Die bleiben irgendwo hängen, reißen ab, bleiben dann im Gewässer und da verschmutzen sie das Wasser mit Weichmacher, muss nicht sein. Deswegen entweder Metall oder diese Hartplastikköder, die sind auch sehr gut. Heute ist außerdem der 31. Dezember, relativ warm, der ganze Schnee ist wieder weggeschmolzen. Jetzt schaue ich mal, ob ich nicht noch einen Fisch kriege für heute Abend, vielleicht für Fischfondue auf Neujahr. Das wäre doch was. Drückt mir die Daumen.
Das sieht man sogar nach Eisschollen auf dem Wasser.
Verdammt, jetzt habe ich gerade gesehen, wie ein Hecht dem Köder hinterher geschwommen ist. Aber beißen wollte er nicht. Mal schauen, ob ich ihn noch kriege. Tja, wird wohl nichts mehr. Ja, das war mal wieder ein erfolgloses Angeln, macht aber nichts. Schön war es trotzdem. Bei mir gibt es dann heute Abend kein Fischfondue, sondern Käsefondue. Schmeckt auch sehr gut. Ich wünsche euch einen guten Rutsch, ein tolles Jahr 2018. Hoffentlich sehen wir uns wieder. Bis dahin, sagt euer Selbstversorger Rigotti. Ciao.